Ich weiß nicht, wie ich dir das sagen soll. Vorfahren erstmals die mörderische Kraft von Stein und Knochen im Werden verlassen. Im Namen Gottes. Herzlich willkommen zurück bei Fallout 3. Wir sind da im Polizeihauptquartier. Das letzte Mal ist mir da an der Stelle irgendwo mal das Spiel angeschmiert. Das ist nun aber schon, ja, circa eine Woche her, wo ich das letzte Mal gespielt hab. Wir sind verkrüppelt. Warte mal. Jetzt muss ich wieder in die Steuerung ein bissel einikommen. Ist ja net so bei mir. Die Stimpa-Packs gängen uns a aus. Wir brauchen eine gescheite Waffe. Kurzen Augenblick. So. Wir prügeln uns wieder einmal. Wissenschaft 25. Wie viel haben wir denn überhaupt? Ist egal, wir kommen eh bald ans nächste Level, hab ich gesehen. Da werden wir uns das dann schon zusammensuchen irgendwie. Wir müssen mehr holen. Ich weiß, aber wir haben immer noch zwei hier. Die Frau ist eingesperrt. Wir nehmen sie mit. Der kleine Mann ist unten. Er wird nicht mit uns mitkommen, oder? Nein. Wir haben schon all die kleinen Menschen aus Big Town. Was jetzt? Mehr finden. Irgendwo anders. Ja, die kleinen Bluter sind überall. Wir schnappen uns alle und nehmen sie mit nach Hause. Wir brauchen mehr Gefangene, bevor wir nach Hause gehen können. Wir kommen wieder und holen mehr. Bald. Ja! Was gibt's da zu starren? Das ist langweilig. Wir sollten mehr Menschen jagen, aber wir müssten mehr Leute sein. Die Kübelköpfe haben zu viele getötet. Na ja, na klar. Ach, ich hab ohnehin nichts mehr zu sagen. Saugeile Unterhaltung, oder? Au! Doch. Hat das kleine Baby. Rache ist Blutwurst. Mehr da. Drecksau. Dankeschön. Oh, sieben Erfahrungspunkte. Ich muss euch offen und ehrlich gesagt gestehen, auf diese sieben Erfahrungspunkte bin ich jetzt so stolz, dass mir glatt mein Schwanzerl ins Wedeln anfängt. So, warte mal. Jagdflinte braucht man nicht unbedingt. Die Muni dafür ist interessanter, aber die Kronkorken nehmen wir mit. Ein Köfferchen leer. Naja, es könnte trotzdem was drin sein. Okay. Aktienschrank. Na gut. Keine Aktien im Aktienschrank. Hängt da an der Wand noch irgendwas? Nö, können wir da zu wie nö. Da können wir auch nix machen. Da is nix. Des is fix, der is leer. Nö, braucht ma net. Muni, jawoll. Nö. Nö. Nö, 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 nö. Wenn des so weitergeht, weißt du, dann is alles vorbei. Laserpistole. Scheiß drauf, die macht ja net einmal en Schaden. Kennwort für Abriegelungscomputer. Hä? Hä? Keine Ahnung, welchen Computer der jetzt meint. Ich muss nur kurz schauen, welche Waffen das ma dabei haben. Sturmgewehr. Chinesisches Sturmgewehr, seit wann macht denn das so viel Schaden? Ja. Das Problem is, dass ma da a bissel sparen müssen, weil der nämlich keinen Schaden macht. Ja, schauen ma mal. Ist da niemand? Oh. Ein kleines Rat-Süppchen. Danke für Ihren Anruf in der Notrufzentrale von Germantown. Welcher Notfall liegt vor? 911 Call Log. Oh Gott. Notrufzentrale, Notrufzentrale, haben Sie einen Notfall? Frau, bitte helfen Sie mir. Ich glaube, da draußen ist jemand. Ich habe etwas gehört und es sieht aus, als wäre da jemand. Bleiben Sie ruhig. Ich schicke Ihnen einen Streifenwagen. Dürfte ich Ihren Namen und Adresse haben? Glas bricht. Ich glaube, er ist jetzt im Haus. Schicken Sie bitte Hilfe. Oh Gott, ich kann ihn hören. Sind Sie da? Ich habe einen Streifenwagen geschickt, der in wenigen Minuten bei Ihnen ist. Versuchen Sie. Man hört eine tätliche Auseinandersetzung. Ja, keine Ahnung. Bitte entschuldigen Sie, meine Frau hat heute früh vergessen, ihre Tabletten einzunehmen. Es ist alles in Ordnung. Den Streifenwagen brauchen wir auch nicht. Danke auch. Legt auf. Anruf beendet. Anrufer. Na toll. Warte mal. Da ist Soundstation Alarm. Hä? Oh Gott. Kenne ma den wieder andrehen? Nö, können wir nicht. Haha. Okay. Ich schau nochmal, vielleicht kenne ma den wirklich andrehen. Weil das wird ja nervtötend mit der Zeit. Haha, jetzt haben ma en so laut. Probieren ma's da nochmal. Nö. Awoi, is schon aus. Sehr gut. Oh Gott. Nö. So. Ich bin noch immer Fallout 2 geschädigt, es tut mir wahnwitzig leid. Au! Ja, die zittert immer so, weißt? Das is, da krieg ich aa das Zittrige. Musst verstehn, sorry. Leer. Sensormodul. Liegt da irgendwas Unpraktisches herum? Nein, tut es nicht. Lasst Hirn spritzen! Ja. Blute! Blute und stirb! Boah! Au! Ein Supermutantenbiest. Ach du Scheiße. Ich glaub, jetzt san ma hin. Au! Doch. Ich hab a Problem, aber ein gewaltiges. Ja, Hundefleisch, sie wird schon verkraften. Oh. 18 Punkte könne ma vergeben. Ja, cool. Mache ma mal da fünf. San ma auf 50. Wart amal. Was gehört denn zu die großen Waffen? Fatman. Kleine Waffen. Mache ma so. Gib ihm da nochmal vier dazu. Mache ma so. Oh. Elektra, intensives Training. Little League Spieler. Ich schau nur grad, was für uns eins am besten ginge. Waffenfreaks, sie sind geradezu besessen. A Fertigkeit, die is noch besser. Wo is denn die? Mit dem Extra-Verständnis erhalten Sie mit jedem Fertigkeit. Eisenfaust, na. Wir nehmen das. Okay. Ich glaub, da waren ma schon, genau. Wir sind schon wieder überladen. Sei's drum. Weißt was, das könne ma mitnehmen, da könne ma uns an kleinen Snack zwischendurch zubereiten. Frag mich, wo sind denn die ganzen Supermutanten? Keine Ahnung. Aber ich hör irgendwo Red Kakerlake. Dankeschön. Dankeschön. Spind. Is da irgendwas? Nö. Hoppala. Ja. So, da herüber. Ich glaub, da sind wir jetzt richtig. Da is der erste Hansch von die alle. Was haben wir da? Vorkriegsbuch, was is da herinnen? Nix. Aktenschrank? Na? Nö. Ich schau nur grad, vielleicht liegt irgendwo ein Büchlein, ein Heftchen, ein Wackelpüppchen. Komm her da. Nö. Nö. Ja, bringt auch ein paar Erfahrungspunkte. Das freut mich für mich selber. Ob's die gefreut, weiß ich nicht. Entschuldigung. Oh, Chat. Nehmen, fliegende Bananen können nicht sprechen. Hä? Wo war denn das jetzt drinnen? Daten. Notizen. Fliegende Bananen können nicht sprechen. Sie sollen nur glauben, dass sie es können. Aha. Keine Ahnung. Wie sind Sie hier reingekommen? Sie retten mich? Danke. Ich dachte wirklich bereits, wir wären erledigt. Ich glaube, die anderen sind tot. Oder noch was Schlimmeres. Oh. Danke, das ist alles. Ich habe Ihr Leben gerettet. Wie wär's mit einer Belohnung? Ich bin froh, dass Sie noch leben. Ich bin auch froh. Ich hab verdammt Glück, dass Sie gekommen sind. Ist da noch jemand? Alle anderen sind entweder tot oder wurden sonst wohin verschleppt. Nun, mit Ausnahme von Shorty vielleicht. Den haben sie vor kurzem nach unten in die Küche gezerrt. Aber bisher ist niemand aus der Küche zurückgekommen. Warten Sie hier, ich schau mal nach Shorty. Ich häng doch hier nicht rum, damit mich irgendein Supermutant erneut einsperrt. Es gibt da irgendwo in der Nähe eine Hintertür. Wenn Sie nicht bald zurück sind, hau ich ab. Wenn ich weg bin, treffen wir uns in Bigtown wieder. Das hat jetzt er freiwillig zugemacht, gell? Also da nemm ich mir das Recht außen vor, gell, eine GmbH zu sein, also Gesellschaft mit beschränkter Haftung. Oder mit begrenzter Haftung. Oder egal, wie du das nennen willst. Mein Gott, quäl mich jetzt nicht. Oh, na gschmackig. Wir gehen zum Lachen in den Keller und wir trinken Terpentin. Is mir grad so eingefallen. Is zwar absolute Scheiße, aber ab und zu, oh Gott. Chinesische Pistoln hammer schon 27. Und der 28. is net unbedingt vonnöten. Hallo? Wow. Geschmackvoll. Ja. Das nenn ich mal einen Tod, ha? Zwei Splittergranaten. Toll. Wart einmal. Weißt was? Hä? Schau. Wart einmal, wir haben ja sicher was Besseres. Wir nehmen mal die 10 Millimeter Pistoln. Und dann schauen wir, was wir mit der erreichen. Wahrscheinlich nix. Du Freak! Willst mich fressen, was? Hunger! Hier liegen schon genug Körperteile rum. Warum frisst du nicht die? Ich hoffe, du erstickst an meinen Knochen. Wollen wir noch weiter Verstecken spielen? Hä? Nein. Einer da. Toll, Kenny, du bist heute top unterwegs, Alter. Bitte schnell! Ich brauch a andere Waffen. Die kann ja gar nix. Wir probieren's nochmal mit der da. Na toll, Kenny. Au! Ah, das war ein Volltreffer. Du Zauk, du Schiecher. Ich hab noch net gespeichert. Hehe, wart, ich speicher da mal dazwischen eini. Wir sind ein bissel lädiert. Au! Gegenfrage, warum musst du so deppert sein? Eieiei. Müsst aufpassen, der ist böse. Boah. Au! Immer von der Seiten. Wenn's zwei Dinge gibt, die ich net mag, von der Seiten und von hinten.